Geht niemals auf. Es kann für uns auf Erden keine größere Ehre geben, als auf dem Schlachtfeld zu sterben. Ich... Sie kamen aus der Dunkelheit. Wir werden Stadthalten und kämpfen! Ein neues Zeitwetter hat begonnen. Und alle werden wissen, dass 300 es bis zum letzten Atemzug verteidigt haben. Schränkt ihnen nichts!